Schwänze sind so geil und du magst so viele Schwänze. Deine Mutter mag sie aber nicht. Deine Mutter steht auf kleine, du kleiner Wicht. Alter, wieso beleidigst du mich jetzt? Rakin. Ich habe doch gar nichts getan. Ich habe auch Gefühle, ich bin auch nur ein Mensch. Obwohl er sich Justin Bieber heiße. Wohl doch. Ich stehe auf Schwänze, Schwänze, überall. Ja, weil du ein Junge bist. Ja, moin. Danke dafür. Schiller links, schiller rechts. Ich sende von Lied, ich hole mir die Kohle, den Ballermann, jagge deine Mutter. Ey, Jonas. Willkommen in der Wille. Jonas. Halt die Schnauze. Der gehört steht, der gehört vielleicht zum Dominik. Migos. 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 Kontaktiere mein Anwalt beim Hurensohn. Damit wir nicht in die Zelle kommen. Wir müssen schnell von der Stelle kommen. Ja, Leute. Ewa, Iwa, Iwa, Iwa trickz YouTube ist wieder back. Was geht, Iwa? Ja, keine Ahnung, du Hurensohn. Ey, du kleines Wichskind. Wenn du Stress willst, ne? Dann komm her, Alter. Ich komm zu dir da rein, ne? Wie alt bist du, ne? Äh, wie alt bist du? Wie alt bist du, ne? Ich bin Österreicher, ne? Wie der Junge, ich klatsch dir gleich an. Ein Fäßlein richtigen, aber schau ich. Hey, alter Hoverer, reiß dich zu ihm, sonst reiß ich da rein. Ja. Ich geh jetzt zum Support und ich werd gleich gebannt, ganz ehrlich. Weil das regt mich schon auf, dass der Tod bis du ein kleines Kind und die Unterhosen bis zu der Arsch riecht sie auf. Und tschüss. Ja tschüss, ich sag tschüss, deine Mutter Junge. Und tschüss. Nein, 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 nein. Es bleibt alles so, wie es hier ist. Und tschüss.